Alter. Hast du keine Nachbarn oder so? Yo Leute, was geht? Ich bin's, euer No-Hit und herzlich willkommen zu einem wunderschönen neuen Video. Ich bin so unfassbar gehypt auf den Tag heute. Ich habe 3 Stunden geschlafen, aber egal. Jetzt bin ich hellwach. Da vorne seht ihr den lieben Jan mit seiner Freundin auf dem Motorrad. Wir fahren natürlich erstmal zu einem sicheren Spot. Ey, die Maschine ist so laut, das ist unfassbar. Aber jetzt werde ich endlich mal meinen Grenzgänger-Sponsoring gerecht. Ich bin heute voll Grenzgänger, ja? Grenzgänger-Helm, Grenzgänger-Hoodie, Grenzgänger-Handschuhe, Grenzgänger-Socken, Grenzgänger-Schoner. Und ich glaube, die werden mir heute Glück geben beim Fahren, dass ich das alles irgendwie hinbekomme, ja? Wir schaffen das. Willy! Mach Willy! Mein RTL! Jan, du hast mich eingeladen, danke dafür. Deswegen kriegst du ein wunderschönes Willkommensgeschenk von Lexen. Ey, danke, Alter. Ey, ich bin irgendwie so ein Assi, ne? Ich habe Product Placements und ich use die, um Leute zu beschenken. Das kannst du dir hinstellen und das Beste ist, du kannst darüber auch Musik hören. Wie geil! Wir müssen auf den Bass hören, warte. Leute, was wir machen können, ihr könnt hier die Lautstärke hoch und runter regeln. Viel Spaß mit dem kleinen Geschenk. Ey, danke, Digga. Let's do it. Auf diesen Moment hat der kleine Junge namens No Hand MTB sein ganzes Leben lang gewartet. Er stellt sich der Aufgabe und seinen Ängsten. Wird er auf dem Motorrad zu einem Quirly mutieren? Oder doch nur Oggy Belly? Nein, Spaß, Oggy, ich küsse dein Herz. Seht selbst und viel Spaß mit dem Video. Einklappen. Wieso ist das so krass? Ich wusste nicht, dass es so vibriert, Digga. Die hat keinen dB-Killer, Digga. Ja, ich spür das. Schwunghaft loslassen oder langsam? Langsam. Du willst ja keinen Wheelie machen. Echt? Alter, du maulst dich. Will ich keine Wheelies machen? Jawohl, beim ersten Mal nicht abgesoffen. Jetzt im ersten Gang ein bisschen rumgucken. Ich schalte mal direkt in den zweiten. Jetzt im zweiten Gang, jawohl. Langsam. Ja. Oh, es ist echt krass anders, als ich gedacht habe. Die ist sehr, sehr wendig. Also ich bin eine Maschine gefahren, die war bei weitem nicht ganz so wendig. Jetzt schalte ich mal einen dritten. Tschüss, Nico! Jetzt habe ich absaufen lassen, ich war zu langsam für den dritten. Boah, aber es macht mega Spaß. Und vor allem, ich kann irgendwie jetzt Motorrad fahren. Also ja, ich lasse die absaufen, aber ich weiß, wie die Steuerung funktioniert. Ankicken, wie ein Mann hat er mir gesagt. Ich muss wie ein Mann ankicken. Oh, das hat nicht geklappt. Jawohl. Und jetzt, erster Gang. Ja, dritter Gang, ja, oh mein Gott. Oh mein Gott, ey, das ist so geil. Oh, hier ist Schnee, hier ist glatt, muss ich aufpassen. Aber, Alter, das ist so krass. Oh mein Gott! Ey Freunde, ich bin so glücklich, das glaubt ihr gar nicht. Ich drehe mal um und Jan wird applaudieren. Ich sag's euch, Jan wird gleich applaudieren. Sauer! Junge, ich war so schnell, hast du das gesehen? Nimmt die eigentlich auch auf beiden Seiten wieder auf? Ja, kannst du im Programm hingehen, wo du willst. Du kannst hier ein Display sogar rumwischen. Also hier in der App könnt ihr euch echt komplett frei bewegen und auch zum Beispiel einfach mal rauszoomen. Jetzt zack, erschaffe ich einfach eine Weltkugel, kann hier Keyframes setzen und so weiter. Richtig geile Kamerafahrten erstellen. Und man hat hier unter Stories noch richtig viele Vorschläge, was man zum Beispiel machen kann mit den Kameras. Hier frisch eingeweiht den Grenzgänger-Helm. Ich finde es krass, ich glaube, ich bin der erste Mountainbike-YouTuber, der von Grenzgänger sponsort ist. Also Dankeschön, liebe Leute, für die Unterstützung. Jetzt ist sie irgendwie abgesoffen, aber ich weiß gar nicht warum. Ich war im Leerlauf, wie kann die im Leerlauf absaufen? Da musst du doch auch kein Gas geben oder irgendwas. Na egal, ich finde das so geil, ne? Jetzt wieder ankicken, das war schlecht. Jetzt hier angekickt. Ey, alles vibriert, wenn ich rappe. Oh, Alter. Ciao, ciao! Alter! Es ist so krass, es ist echt krass. Na toll. Ich bin ein Noob, ich lass absaufen. Oh mein Gott! Gib dir Mühe! Los, mach! Die Aufnahme muss was werden! Los! Давай, Nico, давай! Los!
Entzündung. Alter. Oh. Ich war impressed, Alter, mit dem Anfahren, dass es gleich so saftig losgeht bei dir. Ich bin nur Naturtalent. Das ist ein Naturtalent, ja, Mann. Aber sag ehrlich, war ich schnell? Ja, ging so, ja. Auto? Ist das First Stuff, Polizei irgendwas? Okay Leute, gerade ein bisschen risky. Hier ist ein Auto und ich glaube, hier sind normalerweise keine normalen Autos. Das bedeutet, wir vermuten, dass jetzt ein Förster, der uns gleich hops nehmen will. Und jetzt ziehen wir vielleicht durch oder was machen? Gehen wir jetzt? Also kann sein, dass es Zivis sind? Ja. Gar keinen Bock auf Zivilpolizei. Schmeiß weg, schmeiß weg. Sag ehrlich, wie oft gab es hier schon Rage oder wie oft kam ein Förster oder so? Gar nicht. Nie. Das wird nicht gut gehen. Was ist das denn für ein Auto? Der nimmt uns jetzt hops. Das ist ein ganz schön dicker Wagen. Ein Traktor ist das. Ja, das ist ein Traktor. Stimmt, das ist ein Traktor. Jetzt mal angenommen, das ist ein Förster, der sagt, bitte einmal die Ausweise. Soll ich dann schnell wegfahren? Jetzt gleich gibt's Beef mit dem Trecker. Der wird gleich sagen, was macht ihr da? Ihr dürft das nicht, bla bla bla. Also wenn der uns jetzt nicht anmeckert, dann verstehe ich die Welt nicht mehr. Oh mein Gott. Hallo. Ja, er fährt weiter. Ja. Ey, ich habe extra so eine Handpose gemacht für das Thumbnail gerade eben. Jetzt machen wir eine Wheelie zu zweit auf dem... Ja, wir machen das jetzt. Im ersten Gang, Wheelie, zack. Jetzt ist aber genug geredet hier. Jetzt dreht dich wie ein Mann und es wird First Track klappen. Pass auf. Komm rauf, Junge. Komm rauf, Kollege. Jetzt ist eine Abwehrsekatze. Ah, da ist ein Gang drin, ja. Aber Jetzt. so geil. Hast du Platz? Oh mein Gott, Alter. Ist das geil. Junge. Wieso vertraut er mir sein Leben so an, Junge? Ich war zum ersten Mal und nehme ihn hier mit Sozius 50 km/h. Junge. Alter. Boah, Alter, die knistert. Die knistert, Alter. Oh mein Gott. Oh mein Gott, das war gerade ein bisschen knapp, weil hier der Weg so eng wird. Übrigens, Leute, das Geile ist, ich kann jetzt auch beim Fahren mich unterhalten, telefonieren, Musik hören, alles Mögliche mit Mountainbike-Helm, weil ich einfach ein Intercom von Lexan gesponsert bekommen habe. Und ihr seht kurz eingeblendet, wie das dann aussieht, wenn es ankommt. Echt gute Quali. Das ist halt so geil, weil jetzt kann ich zum Beispiel im Bikepark vor Philipp fahren. Er hat auch ein Intercom an seinem Helm. Und dort verbinden wir uns und er kann mir einfach, während wir fahren, Tipps geben, wenn er quasi hinter mir ist, weil wir halt die ganze Zeit reden können. Und auch generell für zukünftige Videos ist es, glaube ich, richtig, richtig geil. Also an der Stelle ein großes Dankeschön.